Hallo, grüßt euch. Herzlich willkommen auf meinem Kanal zu einer neuen Map-Vorstellung für Transportfieber 2. Schön, dass ihr dabei seid. Colabria, die Map habe ich heute für euch im Angebot. Im Steam Workshop erschienen vom User Zaspri. Eine große Karte im Seitenverhältnis 1 zu 4. Und ja, soll eine kleine Geschichte erzählen, diese Karte. Aber darum soll es hier in dieser Vorstellung nicht gehen, ob ihr das nachspielt oder ob ihr das freihand spielt. Das bleibt euch überlassen. Es gibt auch noch zwei Mods, die ihr alternativ mit reinladen könnt. Das ist einmal so eine Mod, da müsst ihr bis zu einem gewissen Zeitpunkt anstatt Benzin müsst ihr quasi Gas aus Kohle herstellen, was dann in eure Städte geliefert wird. Und die zweite Mod ist die Industry Expanded Mod, wo ihr dann auch Abfall, Post und sowas habt. Wenn ihr darauf Bock habt, mit solchen Mods zu spielen, könnt ihr das natürlich aktivieren. Ist auch im Steam Workshop zu finden. Wenn ihr die Karte abonnieren wollt, werdet ihr auch auf diese beiden Mods hingewiesen, falls ihr die noch nicht habt. Also wenn ihr darauf Lust habt, könnt ihr das dann natürlich tun. Ich möchte euch hier nur die Karte vorstellen und die ist wirklich gelungen. Danke natürlich an den guten Zaspri für diese schöne, schöne Karte, wo sich hier ein wunderbarer Fluss, so müssen wir, ein wunderbarer Fluss hier einmal von Nord nach Süd oder umgekehrt durch die Karte durchschlängelt, finde ich ja immer sehr, sehr schön. Na, der teilt sich hier auch nochmal, geht hier einmal ein Flussarm aus der Karte hier raus und der Hauptfluss fließt dann hier bis nach hier unten. Hier teilt sich das Ganze auch nochmal in zwei Flussarme. Also wirklich, wirklich schön das Ganze. Wir haben 24 Städte auf der Karte, viele, viele Industrien. Wie gesagt, das ändert sich natürlich, wenn ihr dann mit den jeweiligen Mods spielt, aber ich versuche natürlich immer so gut es geht auch Karten vorzustellen, die ohne jegliche Mods laufen. Das tut die Karte hier, aber wie gesagt, ihr könnt alternativ euch auch diese beiden Mods mit reinladen. Die Geschichte der Karte, da hat es sich echt viel Mühe gegeben. Das findet ihr alles bei Steam in der Beschreibung. Ist auf Englisch, aber ja, könnt natürlich auch in ein Übersetzungsprogramm einfach den Text reinhauen, wenn ihr der englischen Sprache nicht mächtig seid. Gar kein Problem, einfach alles markieren, kopieren und dann in so ein Übersetzungsprogramm reinpacken. Ja, wunderbar. Die Städte hier auch größtenteils am Fluss gelegen. Könnt ihr euch natürlich auch umbenennen, einfach draufklicken hier oben und dann könnt ihr euch euren Lieblingsnamen für die Städte eingeben. Sollte kein Problem sein bei 24 Städten auf der Karte. Und hier kann man dann natürlich auch wunderbar, da die Karte sehr, sehr lang gezogen ist, wunderbar dann auch mit schönen langen Zuglinien arbeiten. Die Karte hat das Startjahr 1860, könnt ihr euch mit dem Sandkastenmodus natürlich auch verändern, wie ihr möchtet. Auch eine schöne Ecke hier mit diesem Steinbruch. Und hier nochmal, ja, ein kleines, wie sagt man dazu, ein kleiner Abzweig des Flusses, der hier in so kleine Teiche, Seen etc. mündet. Aber eine schöne Stelle hier, so ein Einschnitt in die Karte, das sieht, finde ich, sehr, sehr natürlich aus. Gefällt mir eigentlich recht gut. Und der Fluss schlängelt sich hier sehr, sehr schön durch. Hier haben wir auch nochmal einen kleinen Bach, der hier reingemalt ist. Auch sehr schick, ne? Hier oben ist das Flussbett dann ausgetrocknet, aber auch noch dargestellt. Das Flussbett, das Bachbett. Und dann geht es hier weiter nach St. Albans. Was ihr dann habt, wenn ihr diese Mod nicht mit reinladet, ist natürlich, dass ihr hier zum Beispiel das Postzentrum habt. Aber das hat dann keine Funktion mehr. Könnt ihr euch aber auch einfach dann, ja, wenn ihr den Sandkastenmodus aktiviert habt, könnt ihr euch die Industrien dann auch wegreißen. Ne, der Sandkastenmodus ist beim Spiel dabei, ist keine Mod, die ihr benötigt. Also keine separate. Dann haben wir hier auch wunderschön angelegt, ne? Diese Farm. Auch wunderschön hier oben. Echter Hingucker, genauso wie hier. Da sich echt viel Mühe gegeben, muss ich sagen. Das hat schon was. Auch hier schön die Straße, die hier durch die, ja, Obstplantagen durchführt zum Bauernhof. Nebenan ist gleich hier das Städtchen Newland. Ja, und das Ganze ist dann auch unterteilt. Ja, hier unten haben wir Northbridge, NB. Hier oben haben wir dann SA, St. Albans. Dann haben wir hier RB für Red Band. Und hier oben haben wir dann SB für
Southbank. Na, also das ist auch so ein bisschen die Geschichte der Karte, dass ihr euch durch die Region jeweils durchspielt und auch versucht, die Region hier nur mit den vorhandenen Gütern innerhalb der Region dann auch zu versorgen. Also wirklich eine schöne Idee dahinter, kann man nicht anders sagen. Auch die Stelle hier gefällt mir sehr gut. Ne? Wirklich toll gemacht. Es hat was, ne? Diese Seen, die hier noch sind. Der Fluss, der hier reinführt. Hier haben wir auch nochmal so einen Bach, der hier dann auch ausgetrocknet ist. Und hier dann noch Wasser führt. Also wirklich, wirklich viele schöne Details, die er hier mit reingebracht hat. Gerade auch, ihr wisst ja, wenn ihr mich schon länger verfolgt, ich mag das ja mit den Feldern, ne? Auch wenn ich sie selber immer wegreiße. Aber es ist halt ein Hingucker. Es ist aber natürlich im späteren Spiel dann unumgänglich, dass die Städte dann wachsen und sich dann auch in die Felder reinwachsen. Und wenn man seine Bahnlinien baut, ja, später wird's, muss man dann irgendwann durch die Felder durch oder die Städte wachsen in die Felder rein. Das bleibt dann leider nicht aus, ne? Hier haben wir dann Red Band am Flussufer. Und so zieht sich das hier durch. Red Car, dann haben wir Sunderland. Hier geht es dann hoch nach Southbank. Schön auf der Insel hier gelegen. Auch schon die Straßen mit angelegt, ne? Hat was. Hat wirklich was. Und hier eine kleine Halbinsel. Oder eine Insel, besser gesagt. Ist gar keine Halbinsel. Hat keine Verbindung zum Festland mit West Ham. Minehead. Ja. Und hier oben wird das Ganze dann offener, wo der Fluss dann hier auch, ja, ins Meer mündet und die Bucht quasi sich hier hinten bis nach Cambridge reinzieht. Hier haben wir auch so eine schöne Steilklippe. Was haben wir hier noch? Oh, hier führt dann die Straße hier nach oben. Was haben wir hier? Ein kleines Landhaus. Steht sogar eine Palme. Ich werde bekloppt. Und ein Kaktus. Echt schnieke. Und hier geht es dann nach Minehead rüber. Ja, ich denke, die Karte habe ich euch einen guten Überblick gegeben. Ich wünsche euch viel Spaß, wenn ihr die Karte spielt. Wirklich, ja, mal wieder was sehr, sehr Angenehmes aus dem Steam Workshop. Kann man gut bebauen. Auch nicht zu viele Städte auf der Karte. Ich denke, dass die Performance da auch gut halten wird und wirklich was, was man gebrauchen kann. In dem Sinne bedanke ich mich fürs Zuschauen, sag nochmal Dankeschön an den Ersteller, wünsche euch viel Spaß mit der Map und ich bin raus. Danke fürs Zusehen, macht's gut, ciao, ciao.